Der West Highland White Terrier, auch liebevoll Westie genannt, hat seinen Ursprung im schottischen Hochland. Ende des 19. Jahrhunderts wurden Terrier ausschließlich für die Arbeit gehalten. Die heute rein weißen Westies wurden aus den verschiedensten Schlägen von hellen Terriern gezüchtet. Die Aufgabe der kleinen Hunde war es, in Bauten zu jagen. Sie stöberten Tiere wie Hase, Dachs und Fuchs in Höhlen auf, um sie dort herauszutreiben. Das Erscheinungsbild eines vorbildlichen Westies ist nach den Regeln der FCI, des größten Weltdachverbandes im Hundewesen, im Rassestandard Nummer 85 festgelegt. Hier die wichtigsten Kriterien daraus. Verhalten und Charakter. Klein, aktiv, unerschrocken, robust, mit beträchtlichem Selbstvertrauen ausgestattet und einem Auftreten, das Raubzeugschärfe erkennen lässt. Wachsam, fröhlich, mutig, selbstbewusst, aber freundlich. Gangwerk, frei, gerade und rundherum flüssig. Die Vorderläufe werden aus der Schulter heraus raumgreifend nach vorne bewegt. West Highland White Terrier Hündinnen haben eine Widerristhöhe zwischen 26 und 28 cm und wiegen ca. 5 bis 8 kg. Ein Westie Rüde sollte bei einer Größe von 28 bis 30 cm ein Gewicht von ca. 8 bis 10 kg erreichen. Und so menschenfreundlich er ist, so wachsam ist er dennoch. Als Hüter von Haus und Hof zeigt er unliebsamen Besuch sicher an und schlägt Alarm, wenn er annimmt, dass für seinen Menschen Gefahr in Verzug sein könnte. Die kleinen Temperamentbündel halten ihren Besitzer bei Wind und Wetter auf Trab.